Bringing the family back together, bro. Sandro Schmidt! Ich kann es einfach jetzt erzählen. Alright, lass zu. Mir auf den richtigen Weg geleitet hast, auch gezeigt hast, was es heisst, wenn man eine Vision vor dem Auge hat. Ich bin auch richtig stolz, dass du bist. Einfach dein Ding durchziehst. Wenn wir uns wiedersehen, werde ich dir richtig fett eine reinhauen. Hey Sandro, ich find's geil, wie du es machst. Bist stolz auf deine Ziele. Miteinander ist doch einfach am schönsten. Ich hoffe, dir ist bewusst, wo du mich rausgeholt hast. Ich danke dir, Bro. Ich schwöre dir Gott. Das ist «Miteinander», der Podcast mit dem Schmidi. Wenn er jetzt einfach ohne mich macht, aber ist völlig okay. Viel Spaß! Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einer neuen Podcast-Folge wieder mit einem Special Guest, mit dem Yannick. Hallo Yannick. Ciao zusammen. Wie geht's? Bist du weg? Ja, mal. Tipptopp. Sehr schön, sehr schön. Hast du gut gefunden auch? Ja, ey, tipptopp. Ich hatte einen stressigen Tag heute eigentlich. Aber sonst, ey, bin ich voll fit, voll unterwegs. Ich habe wenig geschlafen in letzter Zeit, einfach weil ich immer nonstop irgendwie etwas mache. Ich weiß nicht, ob du es kennst, aber es ist halt viel am Gehen aktuell, weißt, und viel, wo aber geil ist und wo halt Work braucht. Aber ja, ich enjoy es sehr. Du dich doch sonst gerne mal schnell vorstellen, für die Leute, die Yannick noch nicht kennen. Also, wie soll ich mich... Ich habe immer Probleme mit Vorstellen. Was sage ich? Also, okay. Ich mache Social Media. Instagram, TikTok, YouTube. Main Grind ist schon ein bisschen so YouTube. Dann spiele ich Fußball. Ich komme aus Luzern. Aus der schönsten Stadt der Schweiz. Ja. Okay. Ja, ich bin 21. Und ich arbeite als Sportartikelverkäufer. Sehr geil. Ja. Sehr, sehr nice. Wie lange machst du jetzt schon Social Media? Es ist eben so ein bisschen, das Ding ist, ich check gar nicht, wenn ich angefangen habe. Ja. Es ist irgendwann habe ich einfach so Videos hochgeladen, irgendwelche Vlogs. Ich habe auf YouTube so Vlogs hochgeladen und habe gar nicht gecheckt, dass ich jetzt wirklich so YouTube hochgeladen habe. Voll. Und das ist so ein Jahr gegangen. Und bis so ein Jahr, dann irgendwann habe ich gecheckt, ich mache ja YouTube, ich mache Videos und so. Ja. Aber so wirklich so grob gesagt, seit 4 Jahren YouTube. Ja. Und noch immer mehr so, Kurzvideos gemacht, so vor 2 Jahren vielleicht mehr von denen. Die kommen, glaube ich, auch verdammt gut an aktuell, nicht? Seit einem Jahr etwa, ja. Okay, geil, Mann. Sehr, sehr geil. Und Ambitionen? Also meinst du Social Media jetzt? Ja. Ja, Bro, ich mache einfach, also wie soll ich sagen, ich will nicht auf Krampf sagen oder wollen, dass ich von dem leben kann. Logisch ist es immer der Traum von jedem, der das macht. Voll. Ich glaube schon irgendwo durch, ja. Aber ich mache es einfach, weil ich es gerne habe und ich probiere, mein Leben zu dokumentieren. Und das ist für mich das ist ein geiler Vibe. Das ist für mich der entscheidendste Punkt. Ich tue einfach das teilen, was ich gerne mache, bei mich selber und mein ganzes Leben dokumentieren. Und schlussendlich, nach einem Jahr, kann ich zurückschauen auf Videos von früher. Ja, fix. Und sehe so, oh, krass, Mann, wo ich dort war, was ich dort gemacht habe, wie ich war. Ja. Und das ist eben genau der geile Vibe. Ich glaube, mit dem ziehst du auch genau die richtigen Leute an und die den Shit ja auch fühlen, den du fühlst. Also, weißt, dadurch ziehst du die Community an, wo du dich nicht musst verstellen musst, dass sie dich supporten. Ja. So, weißt du, wie ich meine? Finde ich mega geil. Und das Coole finde ich, das Ziel ist nicht, viele Views zu haben oder Geld damit zu verdienen, sondern das Ziel ist, wirklich mein Leben einfach zu teilen und zu dokumentieren. Weil dann hast du nicht das im Fokus mit den Zahlen und so, was halt gleich immer ein bisschen in den Kopf hineinkommt. Aber wenn du dich so ein bisschen auf das andere fokussierst, einfach zu teilen, was du gerne möchtest und einfach so zu dokumentieren, das hilft mir sehr, so einfach immer dran zu bleiben. Ja, ich weiss, was du meinst. Hast du dann auch mal Mühe mit diesen Zahlen? Also ich merke es bei mir ein bisschen. Also klar, ich mache ja auch Content, wo vor allem eben so ein bisschen um Persönlichkeitsentwicklung, Mindsetzung und Sachen so nichts ist unmöglich in die Richtung geht, wie aber auch Mental Health. Und klar tut man sich nicht an den Zahlen aufhängen, aber gleich willst du ja irgendwo durch, wenn wir ehrlich sind, willst du ja gleich Leute erreichen, willst du ja gleich wachsen. Oder? Also, es ist immer so ein bisschen im Zwiespalt, ich verstehe dich. Du willst, dass die Videos gut ankommen, aber im gleichen Zug willst du dich nicht kaputt machen. Ja. Weil es gibt bei mir auch schon Momente, wo du manchmal so ein bisschen, ich kann nicht sagen kaputt, aber es ist wie wenn du auf TikTok bist. Du bist auf TikTok, fährst auf scrollen und du hast eigentlich gar nicht auf TikTok gehen, du bist einfach zufällig draufgegangen irgendwie oder was auch nicht. Und du bist am Scrollen und du merkst so, Scheiße, jetzt bin ich schon 10 Minuten dran. Voll. Du merkst, und das Gleiche bei den Zahlen. Du ladest ein Video auf und du schaust vielleicht 10 Mal, keine Ahnung wie viel Mal. Du schaust, okay, wie ist es angekommen am gleichen Tag. So. Und
du checkst es manchmal nicht. Ist eher, es kann sehr schnell in ein ungesundes Verhalten abrutschen. Also, oder? Alles, was unbewusst ist ungesund, finde ich. Ja, das ist geil, ja. Das hat etwas, ja. Was würdest du sagen, welches, du sagst, du machst so lebensdokumentarische Videos. Hast du so eins oder so einen Style, der dir am besten gefällt, den du selber machst? Machst du viel Fußball auch noch? So, oder? Oder machst du einfach allgemein, also weißt du, so einen Style, so machst du irgendwie so ein bisschen Real Talk, dann machst du zum Teil einfach so ein bisschen so, hey, ich nehme euch mit, und Vlogs machst du ja auch so ein bisschen, so Weekly, glaube ich, oder so. Ja. Also, oder was macht dir am meisten Spaß oder einfach allgemein? Oder was findest du am geilsten selber vom Content her? Am geilsten ist, sich selber zu sein. Ja, fix. Und nicht, ich sage nicht, dass etwas falsch ist, wenn du etwas vorspielst, sage ich nicht. Das ist Content und das ist deine Art von etwas machen. Aber wenn du dich selber bist und dich nicht musst verstellen vor der Kamera und die Leute haben dich nachher so gern, das ist schon das Beste. Ja, du hast nicht den Druck, dich immer in eine andere Person zu versetzen vor der Kamera. Und wenn du einfach so bist, wie du bist, wie ich in meinen YouTube-Vlogs, teile ich einfach, was ich gerade mache. So, egal, wenn es kein guter Vlog ist oder nicht so unterhaltsam ist, ist nicht so unterhaltsam. Aber vielleicht ist es für die Leute trotzdem unterhaltsam. Richtig. So, einfach mich selber sein. Genau, und das bringt dir meiner Meinung nach, oder mit meinen Erfahrungen, die ich gemacht habe, auch in die geilen Situationen hinein. Oder es gibt dir geile Möglichkeiten, es öffnet der Weg, es öffnet die Türen, wo vielleicht sonst nicht sich geöffnet hätten, wenn es so gekommen wäre. Oder? Das finde ich echt cool. Was treibt dich aktuell so am meisten an? Antreiben. Weil das ist ja immer so die Frage, so, okay, wie stark ist dein Wille, wie stark ist dein Brennen, was willst du wirklich, so, weißt du, in die Richtung so. Oder, also was, weil ich habe mich selber auch schon gefragt, gerade eben, wenn wir wieder zurückkommen auf die Frage, so, warum mache ich den Content überhaupt? Ich könnte ja auch alles für mich machen, weißt du, was ich meine? Ja. Ich finde aber das eigentlich der entscheidende Punkt, so, wenn dir Leute schreiben, wahrscheinlich hast du das auch, irgendwie, du hast mir aus einer Situation geholfen oder irgendwie, dank dir mache ich jetzt auch Sport oder dank dir habe ich bin ich anders eingestellt im Leben, das ist crazy. Auch wenn du klein bist und nur ein paar wenige Zuschauer das schreiben, nur schon wegen einem lohnt es sich. Wegen einer einzigen lohnt es sich schon. Wenn einer etwas daraus mitnehmen kann, dann ist der Job dann. So ein bisschen. Theoretisch, ja. Mega geil, ja. Voll. So, das treibt mich an. Ja, das ist so der Hauptpunkt. Also schon Hauptpunkt. Was treibt dich so an? Ey, das ist auch ein grosser Punkt. Also am Anfang war es ja, ich habe ja schon immer ein bisschen Videos gemacht und mega gerne so Content gemacht, weißt? Aber irgendwann habe ich gemerkt, dass ich möchte wirklich so das Mindset Persönlichkeitsentwicklung machen, weil ich einfach meine Erfahrungen möchte teilen, so wie bei dir. Nicht gerade Lebensgeschichte, aber Erfahrungen, weil ich gemerkt habe, dass meine Erfahrungen können jemandem helfen, der gerade vielleicht das Gleiche macht oder durchmacht, wie ich gemacht habe, und ihm einfach ein bisschen einen besseren Blick geben kann oder Hoffnung oder einen Anhaltspunkt oder was auch immer. Und dann habe ich das einfach mal gemacht und dann kommen eben genauso die ersten 1-2 Nachrichten von wegen so, hey, du hast mir voll geholfen mit dem, oder hey, das hat mich richtig inspiriert oder so irgendwie etwas. Und das fühlt sich einfach gut an, nicht weil es eine Bestätigung ist für irgendwie etwas, was du machst, überhaupt nicht, sondern einfach weil du siehst, du kannst einen Impact haben und du kannst Leuten weiterhelfen. Also ich finde, ich bin halt so eine Person, ich finde, es gibt sehr wenig Gefühle, die so geil sind, wie zu sehen, wie jemand weiterkommt oder etwas schafft, aufgrund davon, dass er inspiriert wurde von etwas anderem. Also das finde ich mega geil. Ob das jetzt mit mir zu tun hat oder nicht, aber auch zu sehen, dass jemand sagt, mal, ich raffe mich auf und ich mache jetzt etwas, zum Beispiel aus meinem Leben, finde ich so geil. Und das ist auch ein grosser Punkt. Also das können geben, ohne zu erwarten, so ein bisschen. Warum dass ich das mache. Aber natürlich hat man das Ziel irgendwo durch immer ein bisschen, dass natürlich gut ankommt, in Anführungs- und Schlusszeichen. Ja. So. Aber was mich auch so ein bisschen pusht oder so ein bisschen motiviert nochmal in letzter Zeit, dass man merkt, so, man kann etwas erreichen. Also es ist auch in der Schweiz so contenttechnisch, es ist möglich, dass du erstens von dem könntest leben, jetzt mal scheiß drauf, ob es jemals passiert oder nicht, aber es wäre möglich. Es gibt genug Leute, die dich unterstützen. So. Es gibt die Community in der Schweiz. Es gibt sie, ist einfach noch nicht so gross. Ja. Da habe ich mit der Lisa auch besprochen, das ist crazy. Es ist wirklich so, die Schweiz ist fast noch Ground Zero, was das angeht. Und
die Schweiz zieht immer verspätet nach mit allem. Sei es mit Trends, sei es mit was weiß ich. Und ich glaube, du hast jetzt die beste Möglichkeit und Position, oder einfach die beste Chance, dich zu positionieren nachher für den Bullrun, so, oder? Und darum, wenn irgendjemand zulässt, der sich schon lange fragt, so, hey, ich möchte mal machen, post einfach mal das erste Video, scheißegal, aber jetzt ist so ein geiler Zeitpunkt, weil du siehst plötzlich, dort ploppt jemand auf, der schweizerdeutschen Content macht, dort wieder jemand, da, oder? Das ist crazy. Und es ist nur schon der Vergleich, Swiss Influencer Award letztes Jahr. Und das mal haben wir ja so die Tribünen gehabt, so schräg hinten rauf. Die hat es letztes Jahr nicht gegeben. Das sind nicht, ist es flach gewesen? Ja, letztes Jahr war es einfach flach gewesen. Bist du auch dort gewesen? Ja, voll. Okay. Da ist so ein bisschen der Switch gekommen und die Entscheidung so, hey, ich möchte auch Content machen, weil das, was die können, kann ich theoretisch auch. Okay. Oder? Das war auch nochmal ein zusätzlicher so ein Drive gewesen. Ich bin einfach jemand, ich tue mir immer gerne selber etwas beweisen. Aber allein wenn du das anschaust, die Branche wird immer grösser und ich glaube, in den nächsten 5-10 Jahren wird das einen riesen Wandel machen. Das sage ich auch. Das habe ich so oft. Das sage ich überall immer wieder so. Ja. Bro, es fängt einfach an. Mach einfach ein Video. Bitte. Mach vlog dein Leben. Keine Ahnung. Mach einfach. Ja, vlog das Video. Das ist der beste Zeitpunkt. Der beste. Fix. Einfach machen. Einfach machen. Vor allem auch, jetzt gerade, du bist ja auch noch bei dir auf Twitch am Streamen, oder? Ja. Auch Twitch ist so underrated. Ja. Vor allem Schweiz, niemand streamt auf Schweizerdeutsch. Es gibt ganz wenig und irgendwann wechselt es auf Hochdeutsch. Weil es dann meistens den Push mehr haben, oder, also das heisst den Push mehr haben, einfach weil du eine grosse Reichweite hast. Aber glaube ich, 100% wird es mehr Leute geben, die auch auf Schweizerdeutsch werden bleiben in Zukunft und das wird riesig auch wachsen. Ich meine, also kennst du Michael Francisco? Ja. Für mich ist er ist crazy, finde ich. Er macht es so gut. Mit seinen Clips auf TikTok, die er aufladet. Und dann Streams und so. Ich meine, ich glaube, er hat so 300 Zuschauer auf Twitch. Das ist schweizertechnisch Schweizerdeutsch. schon das ist schlecht, crazy, auf Schweizerdeutsch. Und er hat sich nie nicht irgendwo aufgegrabt oder so, bei anderen Leuten oder anderen Influencern. Ich finde es crazy. Ja, also es ist möglich. Sehr nice. Cool. Ja, ich verfolge ihn jetzt spezifisch nicht so extrem. Ich bin schon, also verfolge so sonst wirklich deep verfolgen und ich eben vor allem die englische und die amerikanische Szene und versuche so ein bisschen einfach so Tipps und Tricks so ein bisschen zu übernehmen und dann mal ein bisschen inspirieren lassen, was man anders umsetzen kann auf deine Art, so ja, deinen Content. Ja, genau. Wie kann ich das mit meiner Persönlichkeit kombinieren und dann umsetzen? Sehr geil. Ja, richtig nice. Und sonst, wie geht's so? Was läuft aktuell bei dir im Leben? Ja, es läuft extrem viel. Also jetzt haben wir Winterpause im Fußball. Ja. Also der Grind. Der Wintergrind wieder. Winter Arc. Es läuft nicht immer so, wie es muss, so halt, weißt du. So, es ist immer so. Auch wenn es nach außen auf Social Media vielleicht immer gut aussieht. Es ist auch nicht immer easy. Also weißt, ich sage nicht, dass ich viel besser bin als jemand anderes. So. Wo spielst denn du jetzt? FC Kickers Luzern. Okay, und wo spielen die aktuell ligatechnisch? Ich habe keine Ahnung. Drittliga. Aber es ist die zweite Mannschaft, Drittliga. Drittliga. Okay. Genau. Und mit Ambitionen, haben wir ein Team, das ambitioniert ist zum Aufsteigen? Kommt immer ein bisschen darauf an, oder? Wir sind letzt, Alter. Wir sind letzt in der Drittliga. Scheiße! Oh nein! Wir sind letzt, aber es ist meine erste Saison in der Drittliga. Ich habe in der Viertliga gespielt. Ja. Und ich probiere einfach so das Beste für die Mannschaft zu geben, dass wir als Team oben bleiben in der Drittliga. Und halt immer gleich mit dem Hintergedanken, so, sich selber immer zu verbessern und vielleicht in die Zweitliga können zu gehen. Zweitliga können zu gehen, oder mal? 1, 2, 3 Jahre irgendwann. Okay. Ja. Und was für eine Position spielst du? Was denkst du? Sturm wahrscheinlich, oder? Nein. Nicht? Dann irgendein Flügel. Ich kann mir vorstellen, du bist klein, du bist recht schnell und wendig wahrscheinlich, oder? Ja, mal. Ja. Wo hast du das spielst? Hinter links oder rechts. Aber das Zentrum ist halt das Beste, finde ich. Die beste Position. Ich kann sagen, du gehörst nicht, so von deiner Persönlichkeit her, gehörst du nicht hinter links oder hinter rechts her, meiner Meinung nach. Also ich bin kein Fußballgott, überhaupt nicht. Also ich habe so Basic Knowledge. Aber einfach so von der Art, wenn ich dich wahrnehme, wenn ich dich kenne, habe ich das Gefühl, ja. Aber gefällt es dir hinten? Ja. Geil. Nein, ist easy. Aber du trainierst ja viel auch so solomäßig, oder? Sprich, machst Solo-Trainings, sei es Ballkontrolle oder was weiß ich sonst, oder? Ja, also... Darf ich ehrlich fragen, hat es irgendjemand in deiner Mannschaft, der das auch macht? Weil ich finde, dort kannst du Gewinner von Verlierern unterscheiden. Also nicht
böse gemeint jetzt so, aber dort merkst du, wer mehr will und wer, wer nicht halt, oder? Im Fußball ist es eben auch so, gell? Auch wenn du mehr willst, du kannst nicht mehr erreichen, wenn du... Du musst schlussendlich auf dem Fußballplatz musst du in diesen 90 Minuten, wo du Fußball spielst, am Match, dort musst du zeigen, was du kannst. Wenn du im Training gut spielst, hilft das ein bisschen weiter. Wenn du privat allein gut trainierst, das bringt doch nichts. Das bringt nichts. Wenn du es nicht kannst. Ja, wenn du es nicht kannst zeigen. Und das ist aber auch das Geile an dem, finde ich. Ja. Dass du dann parat musst sein, wenn die Leute auch zuschauen. Ja, sehe ich. Wie läuft denn das bei euch so, jetzt angenommen so clubwechseltechnisch oder so? Oder so Talente werden ja eigentlich gefunden durch Scouts, oder wie ist das genau? Ja, also ich sage jetzt mal, es schauen immer Leute zu. Also weißt, Trainer und Leute, die Vereine irgendwo, die ein bisschen höher oben sind oder so, die gehen immer wieder Drittliga, Zweitliga-Match. Also egal wo, sie gehen immer, sag jetzt mal so ab der Drittliga aufwärts, glaube ich, dass so die überall ein Match zuschauen. Und wenn halt einer gut spielt, dann sieht man das und dann wirst du vielleicht mal angefragt. Okay, geil. Sehr, sehr, sehr nice. Aber das ist cool, finde ich auch geil. Ich habe auch sehr viele so sportliche Erfahrungen gemacht, eben gerade mit dem Wettkampf und so. Recht verbissen gewesen, bis ich dann mal aufgehört habe. Aber ich wollte auch so ein bisschen wieder reinkommen eigentlich. Was für ein Wettkampf? Squash, sagt ihr etwas? Ich habe lange Squash gespielt. Geil. Und ich wollte eigentlich auch mal wieder so ein bisschen anfangen. Ein Sport, den ich mega geil finde, hast du schon mal Paddle gespielt? Das ist das, wo du so 2 gegen 2 über das Netz in so einem Glascourt mit Wand. Und was ist Squash der Unterschied, meinst du? Squash ist gegen Wand wie Wand ab. Okay. Also Paddle ist halt... und Paddle ist so wie das Tennisfeld, nicht ganz so gross natürlich. Ja, also ich weiß nicht genau, wie groß es ist, aber auch über das Netz. Auch über das Netz, okay. Das finde ich, das ist noch ein geiler Sport. Das habe ich mal gespielt, habe ich noch lustig gefunden, ja. Das ist geil. Aber auch sonst Sport, ohne Sport gar nicht aktuell. Ja. Also ich hocke halt viel im Gym, aber ich habe mega Mühe, Routinen so ein bisschen halten aktuell oder zu etablieren. Gerade weißt, mit dem Content und so, da schaffst du irgendwie bis weiss ich wann, kommst du heim, willst ins Gym, willst noch Content aufnehmen, willst noch Content schneiden, willst irgendwie auch mal noch Zeit haben für dich, bei dir Zeit mit der Freundin ja irgendwie auch noch, oder? Yeah. Also das Managen ist hure heavy. Ich habe so ein Buch, so nicht Zeitmanagement heisst es heisst anders, aber es geht um Management, wie du Sachen richtig managen, also weißt du, so Zeitmanagement, alles so. Ich finde das extrem wichtig. Ja. So, auch wenn du zum Beispiel selbstständig bist oder so. Du hast ja zum Teil eine Sekretärin oder so, die das für dich macht, glaube ich, Sekretärin heißt. Ja. Oder vielleicht anders. Ja, Sekretärin oder so, ja, Sachbearbeiterin oder irgendetwas, so keine Ahnung, ja. Genau, jemand macht das für dich. Wenn du zum Beispiel selbstständig bist oder wenn du in einem Geschäft bist, der Chef wird immer von jemand anderem noch geholfen und geleitet, so, wenn er welche Termine hat. Und wenn du halt da bist, alleinmässig, ist es doppelt so schwierig, weil du musst dein Manager sein, du bist der Content macht, du bist der die Sportart macht, du bist der noch das Privatleben hat. So, voll. Das Zusammennehmen ist auch schwierig für mich. Ich habe eine Person, die ich da mega aufschaue, diesbezüglich, der Janis. Ich weiss nicht, Janis Reichmuth, vielleicht kennst du ihn. Auch ein Schweizer, macht aber englischen Content eigentlich mainly. Und der hat auch, mit ihm bin ich einmal an den Run Clubs oder an seinen Run Clubs. Und ich hatte ihm letztens auch angerufen und ihn einfach mal gefragt, wie er das so macht. Der hat auch eine eigene Firma, wo er macht, wo er Videografie und Social Media Branding und so macht. Okay. Und der hat mir wirklich gesagt, hey, sein Kalender ist einfach jede Stunde ist durchgetaktet und er tut immer auf die Zeit gehen. So, jetzt, er hat sich zum Morgen, zum Mittag, Schlafen und so alles eingetragen, weil er so einfach gar nicht erst in Versuchung kommt, etwas anderes zu machen, weil er weiss, er geht nach Plan. Und das ist etwas, was ich auch versuchen umzusetzen. Also ich fühle das mit so Blöcken und so, weißt du, das ist irgendwie so Social Media Blog, dann hast du den Block, wo du Zeit hast für Freizeit, dann hast du den Gym-Block oder so, vielleicht musst du noch arbeiten nebenbei, den Block. Ich verstehe, also ich fühle das habe ich sogar auch bei mir so drin, aber es fällt mir schwierig, das wirklich einzuhalten. Ja. Ich bin eine Person, ich bin so, zu 50% bin ich so ein paar Minuten zu spät. Ja. Ich hänge immer so... Ich hänge immer so in der Nacht. Ja, okay. Und ich weiss nicht, wie ich das... Ja, ich bin einfach immer so ein bisschen knapp. Und dann, mit diesen Blöcken ist es aber gefährlich, wenn du bei einem Block mal zu spät bist. Dann hast du die anderen, die auch aber nachher rücken. Richtig. Und dann hat er eben gesagt, dass ihm das nicht passiert. Er hockt am Sonntag her und plant alles. Er plant sich auch die Zeit, weißt. Und am Abend auch. Er ist so jemand, er geht am 9 Uhr pennen.
oder am 10 Uhr pennen und steht am 5 Uhr halt auf. Crazy. Oder? Und geht dann zuerst mal in den See Eisbaden und so. Also so auf die Art. Oh, Wäre so hure geil. Oder? Aber er legt sich alles parat, dass er gar nicht kann oder dass er am Morgen sich gar nicht fragt, gehe ich jetzt dorthin oder nicht, weil er alles schon ready hat. So, Ja, weißt du? Es okay. ist so mehr, klar ist viel mit Mindset zu tun, aber es geht auch viel darum, die Sachen schon so parat legen, dass das Mindset gar nicht auf andere Gedanken kommen kann. Oder? Ja. Weil ich habe auch etwa dass ich zum Beispiel zu spät bin oder so. Und dann, okay, an was hat es gelegen? Ja gut, am Morgen ein paar Minuten länger gelegen. Das war das Problem. Aber ist das Problem, dass ich am Morgen zu lang gelegen bin oder dass ich zu spät ins Bett bin und darum zu wenig Schlaf hatte? So ein bisschen auf die Richtung, weißt du? Ja, ich verstehe. Wenn du alles parat hast, das habe ich auch mal gemacht. So Sachen. Scheiße! Fast erschlagen worden von dem huren Ding. Komm, wir stellen das weg. Ja, erzähl weiter. Oh, Digga, ich habe so ein Kurzzeitgedächtnis. Was haben wir denn? Du hast das auch versucht, Zeug parat legen? Ja, mal Sachen, so Kleider zum Beispiel parat legen oder so gewisse Sachen. Und das ist wirklich so, das habe ich dort auch gemerkt, dass das hilft. Aber das andere finde ich auch noch, am Tag aus dann trotzdem die Zeiten einhalten. So, wirklich dann, genau dann das machen, dann das machen. Ja. Ich kann dir jetzt kurz meine Meinung noch schnell dazu sagen. Ich finde es richtig geil, so Sachen durchzutakten. Ich finde aber, es gehört immer noch, das kannst du eigentlich auch einplanen, es gehört immer noch so ein bisschen dazu, dass du einen Bereich hast, wo du so ein bisschen frei kannst bewegen. Ja, das hat er auch. Ja. Ein bisschen, hat er auch? Okay. Weil das finde ich sage jetzt mal, so Kleinigkeiten zum Teil irgendwie, ob du jetzt, keine Ahnung, am 11:45 oder um 12 Uhr isst oder so, weißt? Wenn du vielleicht noch etwas Kleines musst, gerade fertig machen schnell. Ja, so ein bisschen ganz minim so. Klar. Das finde ich aber auch noch gut. Er gibt sich schon immer so so Zeitintervalls oder so, wo er nicht fix ist. Aber weißt du, wenn er gerade so Training macht zum Beispiel oder arbeiten, dann macht er so zum Beispiel Deep Work, oder? Wo er einfach sagt, 2 Stunden arbeiten und nachher wieder Pause und dann macht er so irgendwie etwas sonst und dann wieder 2 Stunden arbeiten oder 3 Stunden arbeiten und dann wieder Pause. Also das finde ich auch noch geil, die Idee so, weil sonst kennst du es so. Gut, ich weiss jetzt halt nicht, wie es ist. Es ist sicher noch mal anders, wenn du selbstständig bist, weil es ist dein Baby so, oder? Aber dann schaust du mal, siehst, kommt eine Nachricht rein, gehst aufs Handy, so, weißt du einfach, dass... Ja, sich können konzentrieren auf etwas ist schon auch, ich merke es manchmal beim Videoschneiden. Ich muss immer wieder aufs Handy zurückgreifen, weil ich muss irgendwie von Dropbox etwas überkopieren oder so, vom Handy. Und dann ist immer so, ach komm, ich schaue schnell auf Insta, so schnell, so kurz irgendwie und dann bist du wieder... Und dann verlierst du wieder so Minuten. Ja. Und das in einer Stunde mehrmals verlierst du mehrere Minuten. So. Aber das ist, weil auch, ich glaube, durch das ganze Social Media wird ja unsere Aufmerksamkeitsspanne so runtergetrimmt. Also ich merke es nur schon, zum Teil, wenn ich swipe, die ersten Sekunden, wenn mich das Video nicht optisch oder irgendwie mit Ton oder etwas gerade catcht, scrolle ich weiter, oder? Und dann denke ich mir auch so, was ist mit mir passiert, dass meine Aufmerksamkeitsspanne so kurz ist, dass ich am Video nicht mal länger als 1 Sekunde Chance gebe, zum quasi, weißt, mich in die Fänge zu ziehen oder so. Ja. Also das ist eigentlich schon krass, wenn das so ist. Das ist verrückt. Wirklich krass. Ich frage mich manchmal, was so, sag mal, die 13-Jährigen jetzt, die schon jetzt TikTok haben, oder 12, 11, ich frage mich, wie wird das so in 10 Jahren aussehen, wenn die jungen Leute so viele Kurzvideos schon konsumieren? Ich finde das irgendwie ein bisschen gefährlich. Also, hey, ich finde es so beängstigend. Also rein persönlichkeitstechnisch, wie sich das auf die Menschheit ausdehnt, ist ja wirklich einfach, ich glaube, die Welt wird oberflächlicher noch mehr. Weil ja alle so kurz angebunden sind, ob hat es mich gerade bezogen oder nicht, wird das so sein, wenn es um Aussehen geht, wenn es um Jobs geht, wenn es um Daten geht, wenn es um was weiß ich geht, also, oder? Und ich glaube, dadurch wird die Menschheit an Einfühligkeitsvermögen füreinander verlieren. Aber das ist das, was ich denke, könnte passieren, oder? Weil ich merke es selber bei mir, eben, wie schnell ich verliere mich auch schnell zum Beispiel in so einem Algorithmus swipen. Weißt du, was ich meine? Es ist menschlich, sorry. Ja. Da kannst du jetzt niemandem einen Vorwurf machen. Es ist einfach menschlich. Schlau ist einfach, wenn du gar nicht drauf gehst. So. Das ist das Einzige, was du machen kannst. Wenn du drauf gehst, ist es einfach menschlich, dass du dran bleibst. Es ist halt einfach. Und vor allem die Jungen sind halt mehr beeinflussbar. Also, das ist halt normal. Das ist einfach Natur. Und dann, das ist halt ein bisschen...
Ja. Was hast du für eine Durchschnitts-Screen-Time? Wenn wir schauen, das ist also das wird ganz schlimm. Das wird ganz schlimm. Weil ich schneide ja zum Teil Videos am Handy. Ja. Also wirklich, das wird... Gut, aber das kannst du als Ausrede brauchen. Nein, das ist eben keine Ausrede. Nein, ich meine, das ist eben das andere, gell? Wenn du für Content etwas machst am Handy, ist manchmal so, ist es eine Art Schaffen für deine Zukunft, die dich weiterbringt, oder ist es nur ein Konsumieren? Du lachst. Oh, Scheiße. Wie sieht es bei dir aus? Warte, ich muss schauen. Wo wir das noch machen? Da? Allgemein. Ach du Scheiße. Wie viel hast du? Sag mal. Woche, sag mal Tag. Oh. Heute sind es 5 Stunden und 50. Und in der Woche ist es ein bisschen höher. Also Wochendurchschnitt? Der Tag... Sag mal. Also, ja, bei mir sieht es aber ähnlich aus. Also, aber... So. Ah, da kannst du nicht. Warte, wir können schon sagen... Gestern war Montag. Gestern, wieso immer... Aber das ist Woche, das ist allgemein. Aber das ist... Das ist der Durchschnitt seit gestern. Aha, ja, sorry. Gestern habe ich 7 Stunden und 5 Minuten. 7 Stunden und 5... Bro, ich bin einfach 1 Stunde 43 auf TikTok gewesen. Kann ich nicht eine Woche zurück? Doch, Durchschnitt der letzten Woche. Ja, aber das ist jetzt nicht fair. Wie viel hast du? Weil ich bin einmal eingepennt mit dem Handy an und es ist über die Nacht gelaufen. Oh, das hat mir den Durchschnitt hochgedrückt. Aber ich bin im... Alter, das regt mich jetzt auf, dass das so offen ist. Aber das drückt mir den Durchschnitt auf 8 Stunden 50. Bro, 1 Stunde 15 in der Woche Durchschnitt, oder ist das Tag? Nein, 1 Stunde 15 bin ich auf Kalender gewesen, Bro. An einem Tag. Was machst du so lange im Kalender? Jetzt merkst du, weil ich am Umplanen bin. Ja, das ist crazy. Also bei mir ist ganz klar das oberste Instagram. Bei mir ist YouTube. Ich bin ehrlich gesagt immer... Also wenn ich Sachen konsumiere, so inspirierende Sachen vor allem, ist schon YouTube eigentlich meine Favorite-Plattform. Ich finde, YouTube wird nicht alt. YouTube wird nicht alt. Es ist geil. Nur schon, momentan werden auch so kleine Creators supported von YouTube. Manchmal siehst du plötzlich so Videos wieder mit so 300 Aufrufen oder so, wo dir vorgeschlagen werden. Allgemein. Sehr, sehr geil. Ja, aber ja, YouTube macht YouTube. Ich fühle auch, ich bin ein YouTube-Kid seit eh und je. Also, und ich schaue auch immer, ich habe gar keinen, also ich habe es glaube schon, aber ich brauche es nicht wirklich gross. Netflix so. Es huckt mich nicht. Ich schaue lieber so von mir aus ein 2-Stunden-Video auf einem von meinen Favorite Creator oder so irgendwie. Aber ich schaue das halt nie am Handy, ich schaue das immer am Laptop eigentlich so. Dann. Ich habe eine Frage. Ja. Schaust du Filme, Serien oder so etwas? Gar nicht. Oh mein Gott. Yes, let's go, Bro. Gar nicht. Gar nicht. Geile Sache, ich schwöre, ich schaue auch keine. Und was ist dein Grund? Also warum sagst du, schaust du keine Filme und Serien? Hey, es interessiert mich wie zu wenig. Aber es kommt darauf an. Ich schaue schon so eine geile Doku zum Beispiel oder etwas. Dokus, ja, Dokus. Aber sonst nichts. Der Rest ist halt so... Weil ich tue YouTube schon schauen, zum auch konsumieren, ja. Aber das klingt so blöd für Leute, die das nicht checken, aber ich lerne auch dort bei dem Konsumieren. Weil ich sehe, wie die Sachen umsetzen, wie viel Mal ich mir Videos speichere oder so, sei es auch Insta, wo ich einfach nur das Editing geil finde und dann sage, okay, das probiere ich nächstes Mal aus oder so. Und auf YouTube genau das Gleiche. Wenn es um Langformat, ich bin mich aktuell am Ausprobieren mit so ein bisschen Langformat-Videos. Haben wir jetzt 1-2 Vlogs so gemacht und ich finde, das ist so die Königsdisziplin, weil jemanden für 30 Sekunden in einem Video behalten ist das eine, aber jemanden für 30 Minuten in einem Video behalten ist dann wieder das andere. Ja. Oder? Das finde ich mega faszinierend und bin mich dort dann so ein bisschen am reinfuchsen. Das ist geil. Ich finde halt, also ich schaue halt auch gar keine Serien und Filme und so. Und wenn ich das anderen Leuten sage, sagen die, ey, bist du blöd? Also das passt ist hure viel in deinem Leben, Mann. Und ich denke so, nein, Mann. Nein. Wir haben mega viele so Diskussionen dann einmal, wo im Geschäft zum Beispiel, wo die Leute so über Serien diskutieren und ich bin einfach so, ich kann nicht mitreden. Du bist einfach draussen Seite, Mann. Du bist einfach weg. Ja gut, ich nutze den Mittag aktuell für Powernaps. Geil. Powernaps zum Schlafen voll oder so. Ja, aber nein, ich bin gar nicht so der Serientyp. Muss ich auch sagen, was ich gar nicht bin, ist Kino. Ich gehe sehr, sehr selten ins Kino. Ich sage ehrlich, wenn ich einen Film schaue, dann im Kino. Ja. Dann im Kino. Ja. Dann zahlst du halt, das ist halt komplett teuer, gell? Ich war schon lange im Kino gewesen. Ja.
Aber wenn, dann hockst du in ein Kino rein oder so, machst du einen coolen Abend mit Essen und schaust etwas so. Aber sonst daheim so einen Film schauen, keine Ahnung, auf dem iPad im Bett oder so, fühle ich nicht. Also, meine Freundin, die will immer wieder so Filme schauen halt, oder? Sie hat jetzt langsam akzeptiert, dass ich keinen Bock habe drauf. Und wir schauen eigentlich auch fast nie Filme, ehrlich gesagt. Das ist ein bisschen sad. Wir schauen wenn dann so Dokus. Ja. So Weltraum-Dokus oder so. Weltraum-Dokus, aber auf YouTube? Auch, man lässt mal auf Netflix auch geschaut. Sie hat Netflix. Aber keine Ahnung, nach einem Film habe ich irgendwie immer das Gefühl, so, ich bin im Film. Und es hat mir wie nicht viel weitergebracht. Ja. Wenn ich aber einen Doku schaue, bin ich schlauer danach. Checkst du, was ich meine? Weise. Weise, Bruder. Ich bin weise. So, ja, ich weiß genau, was nicht böse verstehen. Von mir aus schaut euch Filme, schaut euch Serien. Habt Spass dabei, ist cool. Ich gönne es euch, es ist cool. Aber ich persönlich bin einfach nicht der Typ, der Filme und Serien schaut, weil ich einfach in Dokus zum Beispiel oder anderen Sachen irgendwie einen Mehrwert kann haben. In einem Film, es ist nicht real. Es nervt mich immer, wenn etwas so editiert ist und du merkst es. Ja, sehr was meinst. I see what you mean. Du musst das Mikro vielleicht ein bisschen aufnehmen, es ist ein bisschen runtergebammelt. Ja, nimmst du noch ein bisschen auf. Ja. So da? Ja, perfekt. Ich mache mal kurz einen Time-Check. Safe. Ey, crazy. Wir sind schon 30 Minuten in. Stark. Geil. Wenn wir zu der Fragebox kommen. Safe. Also, ich habe wie letztes Mal bei der Lisa, ich habe die Fragebox ready. Das mal mit eigenen geschriebenen Fragen. Läuft eigentlich so. Du ziehst eine Karte und die Frage, die du hast, die ist für dich eigentlich zum Beantworten oder dass daraus eine Diskussion entsteht. Möchtest du zuerst ziehen? Ja, komm. Okay. Mal. Willst du einfach so eine ziehen oder soll ich die oberste nehmen? Nimmst die oberste, komm. So, oder ich okay. Geile Karte, genau die habe ich auch empfangen. Ich kann Karteikärtchen zum Lernen. Ich schwöre. Von früher, ja, habe ich noch gehabt. Kannst du es lesen? Okay, ja. Welche Frage versuchst du in deinem Leben gerade am meisten zu beantworten? Jetzt bin ich gespannt. Ich bin eigentlich ein deeper Mensch, gell? Das weißt du. Ja. Du kannst dir Zeit lassen. Ich bin ein deeper Mensch, aber also das ist nicht deep, was ich jetzt würde sagen. Ja, aber sag. Wo ist das Ende vom Universum und wieso gibt es Universum? Wie meinst du, das ist nicht deep? Das ist die typischste Frage, die du überhaupt raushauen kannst. Ja, weil es kein Ende gibt. Ja, das muss doch ein Ende geben. Ja, aber der Punkt ist, ich hasse das. Kennst du das, wenn du so versuchst, einen Gedankengang zu machen und irgendwann merkst du, dein Hirn steht an mit Denken, aber du weißt, es würde eigentlich noch weitergehen. Ja. Genau so ist es so, okay, dann versuchst du rauszugehen. Ich habe gerade letztens so einen Clip gesehen, wo es von der Erde so rauszoomt. Ja. Und dann siehst du so, wo ist das Sonnensystem, dann siehst du irgendwann so Milchstraße und dann siehst du, Milchstraße ist eigentlich nur so ein kleiner Mini-Furz und dann geht es weiter und das ist crazy. Es ist unglaublich, okay. Mann. Das zerbricht meinen Kopf. Und ich frage mich das mehrmals. Ich habe letztes Mal extra einen Stream gemacht, wo ich so, ich glaube 1,5 Stunden lang nur über das Universum Sachen habe. Oh, das habe ich gesehen, hast du announced, glaube ich. Ja, ich kann nur Sachen für das Universum herausfinden. Ja. Aber ich kann das nicht. Ich weiss, aber warum beschäftigt dich das so? Aber es muss doch, wieso existiert etwas? Wieso existiert Materie? Das ist Zeug, das du nie beantworten können. Ja, ich weiss, aber das macht mich auch kaputt. Ja, ist einfach, das ist die Frage, die ich mich am meisten frage, zu beantworten. Alles andere... Soll ich deinen Mind blowen? Sag. Okay. Aus was besteht der Körper? Zellen. Ja, und aus was besteht die Zelle? Aus Atomen eigentlich. Ja, theoretisch gesehen besteht ja alles aus dem gleichen Atom. Ah. Also eigentlich müsste man ja durch die Wand durchlangen, ist das gleiche Atom, theoretisch gesehen. Oder? Also ich weiss nicht, ob ich jetzt voll einen Fehler sage, natürlich so, oder? Und ob wir noch voll die Cracks haben, aber aus was besteht das Atom? Keine Ahnung. Das Atom besteht zu 99% aus Energie. Oder? Jetzt bestehst du in dem Fall eigentlich auch zu 99% aus Energie. Du bist eigentlich Energie. Und jetzt fängt es eben an mit Frequenzen, Gedankenübertragung, Energie. Ey, ich kann mich anfangen, das Zeug hineinschauen im Fall. Und es ist crazy, weil es gibt wissenschaftlich Beweis für die Sache, dass du ja kannst. Eine Frequenz ist ja nichts anderes als Schallwellen, wo sich bewegen. Oder? Also du hörst meine Stimme, weil das einen Schall erzeugt, der dann in dein Ohr geht und durch deine Gehörmuschel und so aufgenommen wird. Und das Gleiche funktioniert mit Energien. Du kannst Energien senden und empfangen.
jetzt ist aber die Frage, ist der Mensch zu wenig weit entwickelt, dass man das so bewusst wahrnehmen kann? Weil es gibt so etwas, das nennt sich das dritte Auge, das ist die Zirbeldrüse. Die hockt da hinten in deinem Kopf und man sagt, die kann verkalken. Oh mein Gott. Und dadurch unser Bewusstsein einschränken. Das ist ganz tief. Ich weiss nicht, ob ich habe voll die Büchse von der Pandora aufgemacht, aber du mal googlen, Zirbel, nicht Zwirbel, Zirbeldrüse. Zirbeldrüse. Für alle, die da dabei sind und sich gerne mit dem Shit auseinandersetzen, Zirbeldrüse googlen. Aber crazy. Okay, wie tief ist das Universum? Crazy. Alright, ich nehme die nächste Frage. Okay. Das hat jetzt alle kurz aufgefragt. Du hast mein Hirn gerade kurz genommen und am Boden gerührt. Du hast am Boden gerührt, Mann. Okay, meine Frage ist, oder meine Karte ist, was ist das beste Kompliment, das dir jemand Fremdes jemals gegeben hat? Das beste Kompliment. Ich glaube, das ist mehr, es ist nicht so etwas mega krasses gewesen, aber es ist einfach, weil es so unerwartet gekommen ist, hat mir jemand letztens gesagt, du strahlst. Und das habe ich noch nie so gehört, das habe ich richtig cool gefunden, weil es ist nicht, hey, schönes Lachen oder hey, nice, sondern du strahlst. Das hat für mich viel tiefere Bedeutung gehabt. Und das würde ich sagen, ist eines der schönsten Komplimente, die ich bekommen habe. Finde ich richtig geil. Ja. Und einfach so kleine Sachen. Ich habe zum Beispiel am Open Air Frauenfeld, es müssen nicht so tiefgründige Sachen sein. Aber klar sind die Sachen auch schön, so hey, danke für die Freundschaft oder so zum Beispiel. Aber so die kleinen Sachen, ich bin am Open Air Frauenfeld, habe ich unbedingt noch so eine geile Hose geholt, bevor ich ans Open Air gehe, und bin die Hose geholt. Und ich war 5 Minuten dort und der Typ am Eingang, der Check-in macht, sagt mir, hey, geile Hose. Ich sag dir, ich bin ins Loch gefallen vor Freude und das ist ein richtig geiler Tag geworden. Einfach weil es so im Moment herpasst hat. Darum. Ja, das ist schön. In so einem Moment denke ich auch manchmal, wenn so, das ist wie so Schicksal und jemand will, dass du gerade glücklich bist oder jemand will einfach dir etwas Gutes tun. So. Weißt du, warum das zustande kommt? Energie, Bro. Nein. Oh, God damn! Okay, das ist schnell eine Antwort auf die Frage. Okay, du bist dran. Warte. Okay. Next. Okay. Was ist etwas deiner Meinung... Warte kurz. Was ist etwas, was deiner Meinung nach zu wenig Leute machen, denken, wissen? Irgendetwas. Wie tief das Universum ist. Das ist aber auch eine geile Frage. Was die Leute nicht machen, denken... Oder einfach, einfach etwas, was deiner Meinung nach zu wenig Leute... Das ist halt eine extrem offene Frage. Gell? Ja, voll. Vielleicht hast du Sachen. Ja, aber vielleicht hast du etwas, das einfach dich aktuell beschäftigt oder sagst, ey, that's it. Also ich sage... Das habe ich zum Beispiel jetzt bei mir ein bisschen gemerkt. So. Ich kann jetzt einfach gerade von mir sprechen. Die Leute denken immer, so wie es im Internet ist, so ist es auch in Real Life. Ich finde, das Internet ist viel transparenter geworden wie früher. Früher war es noch ein bisschen anders, finde ich. Heutzutage wirst du auseinandergenommen, wenn du irgendwie rumlügst oder so. Also du wirst, alle haten dich nachher. Aber ich finde, trotzdem denken die Leute immer noch so, oh, der macht das, oh, der ist krass, der ist richtig gut. Dabei sehen sie nur auf Social Media halt immer noch nur eine Seite. Ja, okay, sehe ich. Es ist halt immer, also ich finde, ja, das so ein bisschen. Und sonst, hast du etwas? Ich glaube, es gibt immer noch sehr viele Leute oder zu viele Leute draussen, die nicht checken, was ihr unterbewusstes Denken für einen Einfluss auf ihr Leben hat. Weil wenn du negativ denkst, wirst du negativ in dein Leben ziehen, weil du negativ etwas ausstrahlen. Oder? Mehr bewusst sein darüber, was denke ich gerade in der Situation, wo ich bin, weil das eine Auswirkung hat auf das, was noch kommen wird. So, das ist so etwas, was ich sagen würde. So. Und was mir jetzt gerade eingefallen ist, eine Vision. Nein, es geht doch das anderes Wort nicht. Ja, doch eine Vision. Visualisieren. Ja, das Wort habe ich voll. Etwas visualisieren, wenn du etwas dir schon vorstellst, wie es ist, und weiter an dem schaffst, dass du dann kommst, immer weitermachen und du stellst dir immer vor, dann handelst du auch schon so, wie es dann ist nachher, und dann gibt es gar keinen Zufall, sondern es passiert. Ja. So, ja, dass du dann kommst. Auf jeden Fall, du sagst es. Visualisiert eure Träume und Ziele. Und auf jeden Fall. Macht etwas aber noch dafür.
dann kommt es gut. Das ist immer auch wichtig. Man kann es nicht nur... Träumen ist schön und gut, aber man muss auch etwas dafür machen. Es müssen Actions am Traum folgen. Man muss am Morgen aufstehen, das Ding machen, arbeiten, was auch immer. Step by Step, immer, jeden Tag etwas machen. Du kannst nicht einfach reden, so. Du musst wirklich machen. Das ist halt so. So, ich ziehe die nächste Karte. Erzähl uns von deinem grössten Setback und wie du dort weitergemacht hast. Boah. Was war mein grösstes Setback? Ich würde sagen, das habe ich ja zweimal schon angesprochen, im 2023 habe ich, würde ich sagen, psychisch und emotional das grösste Setback gehabt. Gewisse Sachen, die in diesem Jahr einfach passiert sind, wo ich mich wirklich so gefragt habe, wo stehe ich eigentlich im Leben und wo möchte ich überhaupt hin. Und dann eigentlich wirklich so einen 180 gemacht habe, also ich habe komplett umkrempelt. Und genau das, was ich eigentlich vorher gesagt habe, mich wirklich mal so ein bisschen reflektiert. Also gut, bin ich aktuell überhaupt ich? Also stehe ich überhaupt für das, was ich mache? Ist es wirklich das, was ich will machen? Bin ich mit dem immer rein? Und wie möchte ich in die Zukunft gehen? Und dann so anfangen, umformen, Lebensstruktur umändern, kann in dem, also zum Beispiel ich kann anfangen wieder ins Gym gehen, kann anfangen besser auf meine Ernährung schauen, kann anfangen Brücken wieder aufzubauen, wo ich so ein bisschen eingerissen hatte, so Connections zu machen, offener auf Leute zugehen, mit Leuten umgehen und einfach positiv, vor allem das Positive und schon fast Naive in die Welt rausschauen, hat mir sehr viel geholfen in dieser Situation. Das ist krass. Das finde ich richtig stark. Dankeschön. Es ist eben, das ist das, viele denken dann, es ist dann zu naiv und man sollte nicht so naiv sein, aber das kann einen wirklich mega weit bringen, solange man immer noch ein bisschen das Bewusstsein dafür hat, dass man nicht zu krass abdriftet. So, weißt du, was ich meine? Ja. Oder? Ja, voll. Also immer noch so ein bisschen entscheiden, was ist real und was ist nicht real. Also, das würde ich sagen. Das würde ich sagen, ist mein grösstes Setback gewesen, oder wie ich dort rausgekommen bin. So, ja. Genau. Es gibt immer wieder Setbacks, das ist normal. Absolut. Immer wieder. Es ist immer... Ich habe jetzt so gemerkt, und das ist mega spannend, ich habe das bei mir verfolgt, all 3 bis 4 Jahre ist bis jetzt immer irgendetwas passiert. Und hat mir nachher immer wieder etwas gelernt, wodurch meine Lebensgeschichte sich so ein bisschen verändert hat. So ein bisschen ein Hit, und nachher hat sich da wieder etwas gemacht und dann ist da wieder gemacht worden. Dann da wieder, dann so. Und das wird, glaube ich, das Leben lang so sein. Also es wird immer wieder etwas kommen, wo dich schleifen und wo du daran wachsen und wo du daran lernen, wo es dann einfach darum geht, hey, wie mache ich weiter und was nehme ich daraus mit. Ja, es ist so. Wir hatten letztes Mal einen Filialleiter, den ich gar noch nicht so kennt habe, hat mir so gesagt, nebenbei so, also er hat das einfach für sich selber so wie laut denkt. Er hat gesagt, ja, man kann wirklich, bis man alt ist, richtig lernen. Man kann immer lernen. Absolut. Und ich glaube, so, ich weiß nicht, wie alt er war, vielleicht so zwischen 40 und 50 oder so. Und er hat gesagt, er lernt immer wieder dazu. Mit 50, mit 60, man lernt immer. Ja, ich bin auch der Überzeugung, du kannst von jeder Person lernen. Also egal, wo das wer steht, du kannst immer irgendetwas von jeder Person lernen. Darum versuche ich immer, jemand zu sein, wo, wenn ich in den Raum hineinlaufe, wo viel hören. Einfach viel aufnehmen wie ein Schwamm, Leute zuhören. Ich sage ehrlich, ich mache Content, ich stehe auch gerne im Mittelpunkt ab und so, aber versuche das Ganze aufzunehmen und können umzusetzen. Das schätze ich mega dann auch. Ja, voll. Ich finde, die schlauesten Leute sind nicht die in der Schule gute Noten haben oder so, sondern die schlauesten Leute sind die gut lernen können. Also weißt du, so Sachen aufnehmen und so. Also sag mir, du gehst noch mit denen und du nimmst so Sachen gut auf. So. Es interessiert dich. Interesse ist für mich Intelligenz. Ja, fix. Das ist so. Auf jeden Fall. Geil. Okay. Bin ich dran? Frage. Ich mischle. Finde ich geil, dass du die Frage so hast. Ja. Weil das gar nichts bringt. Es bringt einfach nochmal einen Wein, weil es ist ja ein Mindset-Podcast, blöd gesagt. So. Ja. Und ich finde, das sind so Fragen, die du nicht alltag durch irgendwie teilen oder beantworten. Ja, das ist cool. Okay. Beende den Satz. Fremde Leute... Was? Fremde werden mich als beschreiben. Nur ich weiss, dass es ich. Fremde würden mich als beschreiben. Nur ich weiss, dass ich. Fremde Nur Fremde. Okay.
Fremde würden mich hassen. Boah, das ist... Boah, ich schwöre, alles Lückentext in der Schule das Schwierigste gewesen. Kennst du Wanderdiktat? Wo du musst herlaufen, lesen, zurücklaufen und schreiben. Du bist zurückgelaufen, die Hälfte war vergessen. Oh Mann. Bro, ich weiss, also, was andere Leute denken, wie ich bin, und vielleicht was ich weiss, was ich bin. So. Ja, viel, ja. Was ich... Ehrlich gesagt, das ist jetzt, wie soll ich sagen, mir ist es egal, was die Leute über mich denken. Oh. Yes, logisch juckt es mich, ob jetzt der mein Video gut gefunden hat oder nicht. Oder wenn er es nicht gut gefunden hat, ja, wieso hat er es nicht gut gefunden, um es besser zu machen. Aber schlussendlich, ich mache einfach mein Ding. Ich mache einfach, das hat mir letztes Mal mein Kollege gesagt, das habe ich als gutes Kompliment von ihm gefunden. Er hat vorher dazu gepasst. Ja, er hat gesagt, Janik, ich finde es richtig gut, dass du immer einfach deinen Weg gehst. Boah. Egal was die anderen sagen, du machst einfach dein Ding. Schönes Kompliment, sehr schön. Ja. Darum finde ich jetzt hier gerade nicht irgendetwas, wo andere Leute über mich würden denken. So, es ist mir eigentlich egal, was sie denken. Ich mache einfach mein Ding und probiere gute Vibe, positive Vibes, Liebe zu verbreiten und anderen vielleicht zu helfen. Aber sonst... Ja. Mega geil, Bro. Sackstark. Finde ich sehr, sehr, sehr geil. Sehr schön die Frage gedodged und noch einen Uppercut verpasst. Sehr nice. Okay, next question. So. Wie hast du eigentlich den Schnee wahrgenommen letzte Woche? Oh. Das war auch so eine Sache, gell? Ich habe gearbeitet, noch jetzt auch Schnee und so. Ja. Ich habe... Das lampt dir immer in die Fresse. Gib mir gute Luft, weißt du? Ja, genau. Das ist wichtig. Nein, beim Schnee, also ich habe gearbeitet, nachher haben wir gefühlt keine Kunden mehr im Laden gehabt, weil alle im Stau stecken ja, sind. Geil. Ich bin nachher raus, ich habe noch einen Roller mit Sommerpneu. Ja, okay, du bist immer mit dem Roller. Bro, ich bin immer mit dem Roller unterwegs. Aber der ist stehen lassen, oder? Ich kann stehen lassen, ja. Okay. Aber kurz mein Ego hat gesagt, nein Janik, Bro, gib nicht auf, du schaffst das. Ja, ich hätte mal beim Stau schön vorbeifahren, sag ehrlich. Das habe ich einmal gemacht mit dem Roller. Ich habe mal eine Zeit lang als Pizzalieferant gearbeitet in so meiner Überbrückungsphase, wo ich wirklich nicht gewusst habe, was anfangen mit dem Leben. Und wir hatten einen Roller drinnen und es hat Schnee gehabt. Nur ein bisschen, nur so ein Santi, nicht einmal. Das Gefährlichste. Oder? Aber auf der Straße wäre halt easy gewesen, aber da, also, weißt, also nicht easy, also es wäre locker gewesen auf der Straße, ist nichts gewesen, aber halt da das Gehwägli für, oder? Und ich so, ja, komm, wie schlimm wird es können sein, ich fahre raus, gebe Gas, fange an vorfahren, ich merke schon so, wow, und hauen voll auf die Seite raus. Und dann habe ich wieder aufgestellt und gemerkt, okay, das wird heute nichts. Ja. Weil es ist schon saugefährlich. Ja. Nein, ich habe dann nachher stehen und dann bin ich einfach heimgelaufen. Geil. Hast du lange heim? Also zu der Freundin heim habe ich nur kurz gehabt. Okay. Also nicht so das Problem gewesen. Aber meine Eltern beide, meine Mutter ist mit dem Auto stehen ist heimgelaufen, mein Vater war im Stau bis am Abend spät. So. Ja. Ich glaube, da können alle die vielleicht unterwegs sind. Alle können das Lied davon singen. Das war ein Ausnahmezustand. Wirklich, das ist so. Ohne angeben, in was bist du verdammt gut? Sag ehrlich. Ich bin echt verdammt gut im Menschenlesen. Also wirklich, ich muss ohne angeben, ich habe wirklich ein gutes Gespür und Menscheneinfühlungsvermögen. Wo ich meiner Meinung nach nicht so, weißt, so negativ ausnutzen oder so, sondern wirklich, ich merke, wie es jemandem geht und sehr schnell wie eine Person tickt und kann sehr schnell eine Sympathie zu einer Person aufbauen. Ich weiss, du kannst Energie aufnehmen. Ich kann Energie aufnehmen, sie speichern und sie freilassen. Ja, etwas verfolgt uns. Ich glaube, wir müssen den Aluhut anlegen. Ja, ich schwöre. Im nächsten Podcast hocken wir da mit so einem Aluhut. Das wäre geil. Das wäre wirklich, wirklich geil. Sehr nice. Ja, aber das ist eigentlich das. Ich bin wirklich gut im Umgang mit Menschen. Sehr gut sogar. Ja. Das bringt einem weit, finde ich. Ja, wenn man weiss, wie man es einsetzen muss, ja. Dann schon, auf jeden Fall. Mal schauen, was ich daraus mache, oder? Bis jetzt hat es für einen Podcast gelangt. Ah, du bist da. Okay. Was funktioniert aktuell in deinem Leben, was nicht? Zürichdeutsch. Das ist auch, ja, Zürichdeutsch natürlich, sorry. Nein, das ist auch heavy. Ich mache schnell einen Time-Check. Alright, geil. Sehr gut. Also ja, was funktioniert, was nicht? Was funktioniert, was nicht?
Es gibt ja so viele Sachen, ich könnte irgendwie sagen, weißt du, so, was funktioniert. Also sagen wir, jetzt fangen wir gleich mal mit dem Negativen an. Was funktioniert nicht? Ich würde sagen, Zeitmanagement, was wir vorher schon angesprochen haben. Ich fühle mich gestresst, so, weil ich alles unter einen Hut bringen will und das sehr schwer für mich momentan ist. Also Zeitmanagement ist so ein bisschen, was weniger gut funktioniert, was ich aber gut daran arbeiten kann. So. Und was gut funktioniert, ich habe so in den letzten, sagen wir so im letzten halben Jahr, wirklich gute Connections so allgemein im Leben können schaffen. Und ich kann mich auch gut verkaufen in Zukunft. Ab jetzt so, oder ab was auch immer. Ich kann mich einfach besser verkaufen, so. Weil ich halt auch im Detailhandel arbeite, so, kann ich Sachen gut verkaufen und du musst dich selber auch gut verkaufen. Das hilft einem überall. So, ich glaube, mich so gut verkaufen können, gute Präsenz zeigen. Frei gesprochen und viele Bilder benutzt. Jetzt no joke, was ich nicht kann, reden. Ich schwöre auf alles, ich stocke die ganze Zeit. Sind sie unvorteilhaft? Manchmal kommen auch so Wörter nicht in den Sinn, obwohl... Nein. Lassen wir das Thema einfach. Okay. Nein, aber aber es ist geil, hast du das Bewusstsein dafür, weißt du, checkst, okay, wo kann ich arbeiten, an was kann ich, wo hapert es noch, was läuft gut, auf was kann ich weiter auch vertrauen und so. Ich finde, das ist mega wichtig. Allgemein so zu reflektieren. Reflektieren ist so wichtig. Reflektation. Reflektieren ist wirklich wichtig, ja. Macht das einmal. Fragt euch mal so Ende der Woche, was ist die Woche gut gelaufen, was ist nicht gut gelaufen, warum ist es gut gelaufen, warum ist es nicht gut gelaufen, was wollt ihr die nächste Woche umsetzen. Das ist mega geil, also das hat mir eine Zeit lang wirklich sehr, sehr viel gebracht. Also einen Plan zu haben, muss ich eigentlich wieder aufnehmen. So. Ja. Das ist ja so. Aber man kann auch unbewusst, halt, je nachdem, tut man ein bisschen unbewusst manchmal reflektieren, um so ein bisschen Sachen analysieren und so. Absolut. Aber ich finde, wenn man es bewusst macht, ist es eben genau das Richtige so. Das Bewusstsein wieder, oder bewusst etwas zu machen. Weil du hast eigentlich die Lösungen auf die meisten Sachen hast du eigentlich schon bei dir. Du musst nur checken, wie du damit umgehen sollst. Habe ich das vorher gesagt, bevor wir den Podcast angefangen haben oder nicht? Dass man, wenn man bewusst etwas macht, dass es gut ist und wenn man etwas unbewusst macht, dass es nicht gut ist. Nein, das hast du im Podcast gesagt vorher. Okay. Voll geil. Und darfst du gerne nochmal sagen, Bro. Okay. So, ich ziehe eine Karte. Okay. Das ist einfach eine leere Karte. Das ist es. Joker. Ich ziehe eine Karte. Was würdest du machen, wenn du wüsstest, dass du nicht scheitern könntest? Wow. Hast du die Frage nicht mal in einem Video gehabt? In einem Video. Gell? Ja. Und jetzt habe ich sie gezogen. Was würde ich machen, wenn ich wüsste, dass ich nicht scheitern könnte? Ich kann jetzt halt auch nicht einfach eine Antwort geben mit «Ich will mich nicht ziehen», weil das wäre dann so ein bisschen so «Ich weiss, dass es nicht schief gehen kann. Was würde ich machen?» Eigentlich das, was ich jetzt mache, ich würde wirklich auf die Kacke hauen. Aber ich würde noch härter als jetzt alles auf eine Karte setzen, weil ich weiss, es kann nicht schief gehen. Mit Content, mit raushauen, mit einfach dem nachgehen, wo ich richtig Bock habe und all die Ideen. Du musst dir vorstellen, meine Notizen, ich mache sehr viele Notizen. Ich habe so viele Ideen, wo es einfach noch ist, wie setze ich es um? Wann ist der richtige Zeitpunkt, um es umzusetzen? Ist das jetzt schon oder soll ich mir noch schnell ein bisschen Zeit geben? Und was für Auswirkungen wird das haben? Und wie lange geht das? So, und ich habe so viele Ideen, die ich dann einfach machen würde. Ich würde einfach keinen Fick geben und einfach sagen, ich mache. Und ich weiss, das sollte ich jetzt eigentlich auch machen, aber da sind wir wieder beim Problem, ich bringe aktuell nicht alles so krass unter den Hut, wie ich es will. Darum ich muss zuerst gewisse Sachen können sagen, das tue ich jetzt ausbauen, weil sonst bin ich wie ein Schweizer Sackmesser. Ich kann alles ein bisschen, aber nicht so richtig. Oder? Ja, ist doch so, da ist ein Scherli drin, das ist so, da kannst du etwas aufschneiden, aber geil ist es nicht, durch das Messer. Also, weißt du, was ich meine? Ja. Das wollte ich aktuell Fokus drauf legen. Ich bin schon breit aufgestellt, was zum Beispiel eben die Plattform angeht, aber ich möchte mich jetzt mehr noch anfangen spezialisieren auf das, was ich mache, um wieder einen Drive reinbringen auch. So ein bisschen Nische. Ja, ich habe jetzt sehr lange so ein bisschen Community Building gemacht und ich möchte jetzt wieder eigentlich
ins Community akquirieren, sage ich jetzt mal, gehen. Viele neue Leute erreichen, viele neue Leute auf meine Pages bringen und das wieder so ein bisschen gleichzeitig anfangen zu machen. Ich habe eine Zeit lang, wirklich muss ich ehrlich sagen, bin ich mega stolz auf mich selber, sehr stark können Leute zu meinem Content bringen und gleichzeitig können das Vertrauen aufbauen. Und jetzt habe ich sehr lange einfach wirklich, weil ich nicht so extrem aktiv war wie damals, da habe ich ja über Monate hinweg fast jeden Tag ein Video gepostet. Aber dort hatte ich halt auch mehr Zeit dafür, oder? Dort konnte ich sehr stark beides machen und jetzt, wo ich wieder ein bisschen weniger Zeit oder einfach weniger dazugekommen bin, ist mehr der Fokus Community, wo da ist, wirklich zu festigen gewesen, oder? Und darum, ja, das so ein bisschen angehen, das ist das, was ich machen würde, wenn ich wüsste, dass ich nicht verkacken könnte. Ja. Ich sage schlussendlich, eigentlich, du kannst nicht im Leben verkacken. Du kannst nicht verkacken. Es nervt mich eigentlich so, dass Leute sagen, ja, was ist, wenn es nicht gut kommt, was ist, wenn es nicht funktioniert so. Es ist der Weg. Der Weg ist, es funktioniert. Also, es gibt für mich nicht, es funktioniert oder es funktioniert nicht. Wenn's nicht. Das ist ja der Weg, funktioniert im Gesamten nachher gleich. So oder so. Es ist einfach ein Weg und du gehst den. Es funktioniert, wenn du einfach den Weg gehst, dann funktioniert es. Aber es funktioniert nicht, wenn du nichts machst. Ja. Boah, absolut. Das ist also, dass das hoffen, dass etwas kommt, ist immer gut, aber es muss Action folgen. Ja. Es muss es gibt so den Spruch, ein Traum, wenn du einen Traum hast und du das Ziel daraus machen, wird es zu einem Plan. Wenn du den Plan nachher irgendwie, boah, ich weiß nicht, wie es geht, das war jetzt gerade voll reingeschissen, aber irgendwie Weisheiten mit Schmitti, let's go. Aber irgendwie... Ich weiss, was du meinst. Man muss schlussendlich einfach etwas machen. Man muss einfach wie ich vorher gesagt habe, auf dem Fußballplatz, du musst, wenn die 90 Minuten sind, das Ding auf den Fußballplatz bringen. Ja. Oder dann, wenn es die Leute sind. So. Du musst es machen. Absolut. Geil, Mann. Sehr, sehr geil. Next question. Machen wir noch so 2-3 Fragen. Nachher gehen wir in den Abschluss. Okay. Safe. So. Halt. Ich gehe ins Loch. Ich habe die Karte angeschaut und ich habe gesagt, ich wünsche mir, dass die Karte irgendwann noch kommt. Viel Spaß. Stempel hast du sie. Also 30 Sekunden. Also warte, ich sage dir das ganz mal. Checkst du es? Halt 30 Sekunden Hope Core Speech. Gib den Leuten mit, was sie brauchen. Kennst du die Hope Core Videos? Nein. Ich habe auch mal so eins gemacht. Warte, ich zeige dir so eins. In diesem Stil. Es geht darum, einfach so Hoffnungsvideos, weißt du, wo der Leute kannst mit. Oh, aus dem könnte man dann ein geiles Reel schneiden, sogar wahrscheinlich. Könnte man. Ja, wenn du jetzt droppst, oder? Jetzt ist es Performen. Jetzt sind die 90 Minuten auf dem Fußballplatz, wo ich zeigen, was ich kann. Alter. Schau, so zum Beispiel in die Richtung, so. Das ist Hopecore. Oder so die Stil von Videos. Aber ich mache eigentlich auch die Videos, ja. Ja, absolut. Aber also fetz raus. Ich mache 30 Sekunden. Oh mein Gott, der Druck. 30 Sekunden Timer. Ich weiß gar nicht, was für ein Thema. Ich hasse es, wenn ich etwas muss. Ist egal. Einfach sobald du anfängst, mache ich 30 Sekunden. Was hat der für ein Thema? Also, du kannst einfach reden, was dir gerade in den Kopf kommt. Ja, okay, mach einfach. Okay, also, let's go. Also Leute, die 30 Sekunden starten jetzt. Leute, macht einfach unser Ding. Das sage ich in meinen Videos auch immer. Macht euch ein Ding. Zieht es durch, macht etwas, aber tun nicht nur irgendwie träumen oder etwas sagen, sondern tun es auch auf den Platz bringen. Macht. Macht Social Media, geht irgendwie in eine Weiterbildung, wo ihr Bock habt, was euch mal Job vielleicht früher in Zukunft gibt. Zieht einfach durch und keine Ahnung, es gibt so viele Möglichkeiten, man. Wir sind in der Schweiz. Wir haben die besten Voraussetzungen. Wir haben gute Schulen, wir haben alles, was wir brauchen. Ihr habt auch ein gutes Hirn in eurer Schweiz. Wir sind alle gut gebildet von Grund auf. Also nutzt das auch. Geht lesen in Bücher, die euch weiterbringen. Geht Leute kennenlernen, die euch weiterbringen. Es gibt so viele Möglichkeiten, wie ihr könnt euch verbessern in eurer Schweiz. Es ist nicht mal so schwierig eigentlich. Es ist nicht schwierig, ihr müsst einfach wählen und etwas machen.
Geil, Alter! Fetter Applaus! Ich weiss nicht, ob 30 Sekunden schafft, macht eine Minute. Ja, aber hast du gemerkt, am Anfang habe ich Schwierigkeiten gehabt? Ja, aber wenn du mal drin bist, wenn dann ich, floats. wenn ich ein Thema habe, Alter, dann kann ich, sehr kann ich schon geil. etwas darüber erzählen, aber ja. Sehr geil. Okay, machen wir one last question. Also machen gut. wir noch den Abschluss. Safe. Okay. So. Und eine gute Frage. So geil, Alter. Ich habe es affirmiert, dass die Frage kommen wird. Ja, super. Visualisiert. Wenn du eine Person treffen könntest, egal wer, wen und warum? Boah. Also ich habe zwei. Für mich wäre es wahrscheinlich der KSI. KSI ist für mich eine riesige Inspiration. Seit ich 13, 14 bin, verfolge ich den Typ und eigentlich seine ganze Geschichte. Was man auch unschwer da an dem Zeug kann erkennen, so ein bisschen. Er ist sicher eine Person, zu der ich einfach extrem aufschaue. Als Person, aber auch einfach seinen Hunger, den er hat. Und wie hure clever, dass er das umsetzt und das macht. Und er steht einfach dafür, dass du, egal von wo du herkommst, wenn du Bock hast und wirklich machst, einfach alles auseinandernehmen kannst. Und das finde ich mega geil und ich würde ihn gerne treffen und mich mit ihm unterhalten. Okay. Das wäre so der Sieg, den ich gerne treffen würde. Ja. Geil. Geil, Mann. Ist jetzt irgendwie ein bisschen flach zum Abschliessen. Wollen wir noch eine? Eine, die wir beide beantworten. Okay, eine, die wir beide beantworten noch. Der Abschluss so. So. Okay. Gibt es ein Gefühl, das du vermisst? Gibt's das Gefühl? Schau, ich sage, vermissen ist auch immer so eine Sache. Ja. Vermissen heisst immer für mich etwas nachtrauern. Ja. Und ich traue eigentlich nichts nachher, weil... So ein Kind, Bro, es ist unglaublich. Weil nachtrauern, keine Ahnung, es gehört... Sag mal, du hast mit deiner Freundin Schluss gemacht. Nachtrauern ist menschlich. Es gehört einfach dazu. Aber jemand, der klar im Kopf ist, kann schnell wieder umschalten auf sein eigenes Leben und sich auf sich selber konzentrieren. So, das Nachtrauern ist für mich eher so etwas Negatives. So, ja. Ich weiss genau, was du meinst. Und ich bin 100% bei dir. Vermissen ist hart gesagt. Wie gesagt, ich tue nicht etwas vermissen, weil ich etwas unbedingt wieder will, was ich hatte oder so in dem negativen Stil. Sondern ich weiss einfach, dass alles, was ich jetzt mache, bereitet mich vor auf das, was noch kommt. Und darum habe ich auch keinen Schiss davor, vor etwas, was ich jetzt zum Beispiel nicht habe. Und nehmen wir das Beispiel Freundin oder so. Ich habe jetzt nicht Schiss davor, dass ich keine Freundin habe oder so, weil ich weiss, der Weg wird sich mir so ebnen, dass es genau so kommt, wie es kommen muss. Ja. Und dass es dann passt, wenn es passt. Und wenn es nicht passt, dann passt es nicht. Und darum mache ich mir gar keine grossen Gedanken oder gar keine Angst mit dem und keinen Druck, sondern ich lebe einfach und geniesse, fokussiere mich viel mehr auf das, was ich habe, als auf das, was ich nicht habe oder nicht mehr habe. Weil sonst bist du immer unglücklich und traust immer etwas mehr hinterher, wie du gesagt hast, und rennst immer dem nach, was nicht da ist. Und ich glaube, kann auch in eine sehr krankhafte Einstellung dann übergehen, dass du eigentlich gar nicht mehr dich kannst glücklich schätzen oder dankbar sein für das, was um dich herum ist. Eigentlich so. Ja. Ja, crazy, man. Crazy. Ich finde es so geil, man wirklich, also ich kenne dich jetzt noch nicht komplett lang. Ja, also wir kennen das wirklich nicht langsam. Also sagen wir da die 1,5 Stunden, wie lange wir jetzt schon dran sind, plus vielleicht noch 5 Minuten oder 10 oder 5 Minuten am Influencer Award. Ja. Und die Videos, die wir gegenseitig vielleicht gesehen haben. Ja. Aber ich muss sagen, wir haben crazy ähnliche Einstellungen. Es ist wirklich so. Also es ist beängstigend fast schon ein bisschen. Das ist eben geil. Das zeigt mir wieder, du ziehst immer das Umfeld an, wo gleich denkt wie du. Ja, oder? Und wo gleiche Ambitionen hat wie du. Darum, Bro, sehr, sehr geil. Sehr, sehr geil hat das so geklappt. Ich finde es cool. Alright. Ja. Ich glaube, wir haben mega verschiedene Themen angesprochen. Wir sind mega variierend durchgegangen, haben aber wirklich... sind aber auch genauer auf die Themen eingegangen. Also ich habe es eine mega geile Folge gefunden. Also ich habe wirklich sehr, sehr viel mitnehmen. Hoffentlich habt ihr das auch können. Wenn ihr etwas mitnehmen könnt, empfehlt die Folge jemandem weiter, den ihr kennt, der vielleicht auch etwas davon mitnehmen könnte. Janik, danke vielmals, bist du da gewesen. Danke, dass du kommen. Darfst du dir gerne selber noch schnell ein Shoutout geben? Mir selber? I am Janik Bachmann auf
ich weiss nicht, Insta, Twitch, Überall. ist überall. Ja, I am Janik Bachmann. Sehr, sehr, sehr geil. Und die Abmoderation und die letzte Minute gehören dir. Darum feel free. Ich habe eigentlich schon gesagt. Aber wie gesagt, ich finde es richtig geil, dass sie da sein können. Aber danke noch einmal. Und ja, ich glaube, Social Media Schweiz wird noch gross, wird noch viel grösser als es jetzt ist. Klar, es wird nie die Dimension haben, wo Deutschland, Amerika, was auch immer. Das ist wahrscheinlich fast nicht möglich. Aber wir können sehr etwas Grosses erreichen, noch alle zusammen. Darum supportet das Sandro, supportet auch andere Schweizer Creator. Auf jeden Fall. Und ja. Schön, dass ihr reingelassen. Danke vielmals. Love you, Bro. Peace.